Kurt Russell als Snake Plissken auch heute noch die wahrscheinlich coolste Sau auf diesem Planeten. Willst du dein Blut über die Karte spritzen sehen? Wo ist der Präsident? Bei Gott schwöre ich, Snake, dass ich es nicht weiß. Verarsch mich nicht. Er heißt Snake Plissken, das verweist auf eine Schlange, und er hat auch ein solches Tattoo auf dem Oberarm. Allerdings eine Kobra. Wie man da allerdings auf die Klapperschlange als deutschen Titel kommt, das wissen nur die germanischen Verleihtitelkünstler, die in den 70er und 80er Jahren aber wirklich ohnehin sehr eigenartige Drogen zu sich genommen haben müssen.